Das wird geil. Alter. 25 Euro. Alter, hast du die Kohle bei? Ich glaube ja. Guck nach erst. Ich auch. Ich will die Kohle haben, wenn ich nass bin. Ich hab's. Nee, hab ich nicht. Noch hab ich. Hab ich. Komm, loshalten. Hier. Alter, ich werd so nass. Ich werd krank morgen. Alter, sowas schlecht ist. Alter, das ist dann mein letzter Geld für diesen Monat. Egal. Ab rüber. Sieht man doch. Filmen wir nach hinten. Und man das auch sieht. Okay, mach los. Soll ich ein P3 leer oder so nehmen? Nur ein P3 leer. 10 Euro hast du bei. Ja. Und du 15? Krieg's aufhanden, woll? Ja. Ist ja einen Schlag abgemacht. Alter. Mach. Mach, jetzt kommen welche. Jetzt kommen welche. Mach, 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 mach. Gib Handy. Warte. Du schreibst das keinem. Nein. Gib Handy. Ich muss mich drauf für den Tartfrau reinmachen. So krieg ich mich weg. Alter, mach. Der Versager, ey. Warum? Na? 25 Euro. So. Alter, danach bin ich blitzen. Ey, du musst aber nach da hinten unter der Brücke kommen. Wo denn? Wo soll ich herlaufen? Hier her? Außenrum, nicht über das Wasser. Du sagst ja durch die Ruhe. Ja, durch das Wasser. Ja, also nicht über das Teil da, ne? Über die Insel. Ja, also warte, dann geh ich. Außenrum. Da und dann durchs Wasser und dann da hinten am Zaun ankommen. Wie willst du denn, wie willst du zu Hause kommen? Einfach mit dem Bus. Wer das jetzt macht? Was ist hier? Alter, ja, guck's dir nur an. Du musst da rein, Woll. Wie ist das? Geh. Alter. Das ist tief. Da hinten sind welche. Die gucken alle. 25 Euro, komm. 25 Euro, 100 Euro. Er verdient jede Woche so viel Geld. Er verdient jede Woche so viel Geld. Er verdient jede Woche so viel Geld und dann läuft er für 25 Euro durch die Ruhe. Ey, sowas Bescheuertes. Jetzt mach. Ist nicht so tief. Ja, wenn, ich muss darüber schwimmen. Alter, Panik. Dann müssen wir Krankenwagen rufen. Wir beide. Ja. Er hat sagt, da habe ich mit der Losgerissen. Ja! Los, komm! Du musst nach Hause kommen, deine Sachen sind nass, du frierst, bist morgen krank. Ja, 25 Euro. Los, rein! Heute Nacht wird durchgemacht, gesoffen, gehurt und viel gelacht. Und wenn dir etwas übel ist, kopf dich aus, bis du nüchtern bist. Doch bist du erstmal nüchtern, fängst du von vorne an, knallst dir die Würde zu. Mit Vodka und Kanyang. Genieß dein Leben, zuletzt noch geht, denn schon morgen ist es vielleicht zu spät. Lass uns feiern, solange wann? Noch kann denn schon bald, holt uns der Sensemann. Doch niemand weiß so ganz genau wann. . . . . . . . . Parkrundpartys in der Nacht Tausend wohnen den ganzen Tag Ja, Chaos ist toll an mir sagt Und beschellen aus der Nachbarschaft Das nächste Fässchen ist schon aufgemacht Und wenn die Tests sind dann gesagt Gesoffen wird rund um die Uhr Und morgen geht's auf Erziehungskur Doch sind wir erstmal trocken Fangen wir von vorne an, knallt uns die Würde zu Mit Vodka und Cognac Genieß dein Leben So leid es Noch geht denn schon morgen Ist es vielleicht zu spät Lass uns feiern So labern Noch kann denn schon bald Hol uns der Sätze, Mann Doch niemand Weiß so ganz genau Niemand Weiß so ganz genau Niemand Weiß so ganz genau Wann Halt Wie willst du mit dem Bus fahren, sagst du mir? So Jungs! Du kriegst nass! Ist dir kalt? Aber Cola hab ich jetzt! Kriegst du nicht, weil? Klar! Ja, wenn ich's nicht krieg, schlage ich beide zusammen! Beide! Beweist es auf Video, ich muss es kriegen! Ihr hättet nicht gedacht, dass ich's mache, Woll! Du musst, sonst seid ihr... ...durch einfach! Alter, es ist so kalt! Boah, es tut so gut! Alter, du hast die Spanier gefunden! Hä? Du hast die Spanier gefunden! Kann ich schon mal ausfragen, musst du in die Schule kommen! Nee, du kommst nicht! Alter, sag das nicht meiner Mutter! Die rastet aus! 10 Euro verballert, dafür, dass du durch die Ruhe laust! Und ich 15! Alter, das war mein letztes Geld! Komm in Schokolade! Alter, sagst du starkes! Komm, du lebst! Alter, du kannst nicht in Schokolade! Guck meine Schuhe, bei jedem Schritt kommt's Wasser raus! Alter, die Strömung war kurzzeitig so stark! Alter, ich konnte nicht mehr, mich hat's umgerissen! Alles voll scheiße! Das ist Hundekarte, ne? Ist hingefallen? Ich hatte den Schokoladen.